Level 3, minus 111.4 Vierte Übung mit dem C-Akkord Ich zähle bis 4, wir spielen alle Finger einzeln 1, 2, 3, 4 Und dann gleichzeitig 1, 2, 3, 4 Mache ich eine Pause Bevor wir die nächste Zeile spielen, Finger 1 und Finger 2 gleichzeitig Zweite Zeile, ich zähle bis 4 1, 2, 3, 4 Weiter Pause Wir spielen die letzte Zeile gleichzeitig 1, 2, 3 Finger wieder Ich zähle bis 4 1, 2, 3, 4 Und gleichzeitig